Keep out! Nein, danke. Jetzt kommt nämlich einer von der coolen Teil von dem Spiel. Check. Also jetzt noch nicht ganz, aber do not lean on the railing. Wieso geht's kaputt? Es tönt jedenfalls echt so, als wäre es kaputt geht. Was haben wir da? Danger, ja, weil wir schon in dem Wasser schwimmen, also bitteschön. Gehen wir weiter. Dum, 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 dum. Das ist Sightseeing Tour. Darf ich vorstellen, das alte Aperture Science. Dort hinten sieht man es sogar noch nicht. Aperture Science. Da. Also, die Hälfte vom Schild ist noch vorhanden. Und da hat es einen Haufen so komische Sphären. Wow. Ah ja, und die werden wir jetzt alle erkunden und das Let's Play wird 500 Jahre lang dauern. Freut ihr euch schon? Ich wette, ich muss da hinten ran. Naja, gehen wir mal noch schauen, was es da hinten hat. Vielleicht eine Selbstmordkamera. Die kann man gut gebrauchen. Keep out, Contamination Area. Experiment is continued. Okay. Also irgendwas ist schief gelaufen, das kann ich jetzt schon sagen. Und da kann ich kein Portal setzen, das finde ich auch sehr nice. Was ist denn das für eine Wand, wo man kein Portal kann setzen? Naja, zum Glück habe ich die Portalkanone. Wo, Hebel hier? Hebel, Hebel, Hebel. Da, Hebel. Wenn der immer die komische zuerst Licht. Astronauten, Kriegshelden, Olympiasieger. Wir wollen nur die Besten und darum seid ihr hier. Also, wer stellt sich der Forschung zur Verfügung? Aber ja. Ha, ihr habt euch auf der Party ja schon kennengelernt. Erlaubt, dass ich mich kurz vorstelle. Ich bin Cave Johnson. Mir gehört die Firma. Die nette Stimme von vorhin gehört Carolyn, meiner Assistentin. Sie hat euer Honorar bereits an eine gemeinnützige Organisation eurer Wahl überwiesen. Stimmt doch, Carolyn? Ja, Sir, Mr. Johnson. Sie ist das Rückgrat dieser Firma und hübsch obendrein, aber leider schon vergeben. Sie gehört der Wissenschaft. Tja, ja, keine Wissenschaft. Schnappt einem immer die Frauen weg. Ich bezweifle, ja, irgendwas ist jetzt nicht so ganz gelaufen, wie es jetzt immer. Ich glaube, ich muss da rauf. Versuchen wir es mal mit weniger Schub. So, ungefähr so. Okay. Wow. Nein, irgendwie auch noch nicht. Ah, vielleicht so. Das sollte ich vielleicht. Ja. Also von da aus springe ich dann nicht über. Kann ich dort hin? Nein. Da kann ich. Wow. Nicht ganz das, was ich wollte. Das könnte jetzt wieder ein bisschen länger dauern, weil jetzt gibt es Rätsel quasi und ich bin ja so gut in Rätseln und darum dauert es ewig. Also freut euch schon mal auf ewiges Warten, bis ich das Rätsel gelöst habe. Was so gut wie nie wird geschehen, aber ja. Wow. Ja, so kann man es auch machen. Kann ich nicht einfach dort oben so eins anmachen und dann da so an die Wand an, wo ich nicht ankomme, so. So an die Wand an und dann so. Okay, jetzt bin ich mal da oben. Welcome to the future of tomorrow. Aperture Science Innovators. Ich weiß nicht, wie das heißt. Ich weiß nicht, ob das Oktober ist. Aber das ist 1947. Vielleicht Estimation. Ich glaube, das heißt, keine Ahnung. Ich lehne jetzt da nicht aus dem Fenster. Kann man nicht aufnehmen, schade. Ich hätte gern geraucht. Okay, so. Und jetzt sind wir da oben und wieder. Ich muss jetzt irgendwie dort weiter hinterher kommen. Hinterher. Wie komme ich weiter hinterher? Gar nicht. Super. Ich liebe so Zeug. Also, ich muss jetzt wirklich dort hinterher. Und ich muss Schub bekommen. Vielleicht kann ich mir... Nein, das geht auch nicht. Ah, dort oben. Mal schauen, was dort oben ist. Nicht ganz das, was ich erwartet habe. Wow. Wo sind wir? Wo sind wir? Wo sind wir? Da. Wow! Puh. Und so. Und so. Gehen wir durch die Wand. Wand ist sicherer Weg. Hey, so, jetzt könnte es funktionieren. So, schon besser. Zack. Und jetzt einfach das richtige Portal wählen, wenn ich abpumpe. So. Husch, tack. Aua. Das tut doch weh. So. Bei uns werden täglich Tausende von Tests durchgeführt. Die kann ich nicht alle persönlich beaufsichtigen. Darum habe ich diese Nachrichten aufgenommen. Damit kann ich auf alle Fragen und Zwischenfälle reagieren, die bei diesem Forschungsabenteuer auftauchen könnten. Schön. Dein Testprogramm hängt von deiner Fähigkeit, der Welt deinen Willen aufzuzwingen, ab. Alle, die heute das Rückstoßgel für uns testen, folgen bitte der blauen Linie auf dem Boden. Blaue Linie. Für alle, die sich zur Injektion von Gottesanbeterinnen-DNA gemeldet haben, gibt es eine gute und eine schlechte Cave Nachricht. Johnson. Schlecht, der Test wurde auf unbestimmte Zeit verschoben. Erdäpfel. Gut, wir haben etwas viel Besseres. Du kämpfst gegen eine Armee von Gottesanbeterinnen. Nimm eine Waffe und folge der gelben Linie. Du merkst von selbst, wenn der Test losgeht. Ah, super. Sehr beruhigend. So. Ich denke jetzt mal, wir müssen da hin. Und rauffahren. Hätte man eigentlich können rauflaufen. Das weiß ich gar nicht. Aber wir fahren jetzt mal rauf. Wow, ich will. Hä? Stopp. Oh, heute die gedacht, wir werden oben zerquetscht. Ansicht vergrößern, wo muss ich denn hin? Wenn ich frage da. Dort hinten vielleicht. Oder vielleicht auch dort über. Ich schaue mal, was da drin ist, dass ich schön. Ja, super. Aua, tot. Wieso habe ich grad das einzige Loch, wo dort war, ist getroffen? Das einzige. Ah, naja. Wo sind wir? Wir sind wieder oben, das ist gut. So, und jetzt bitte nicht mehr zuerst prüfen, wo ich bin. Ah, gut. Hey, also das nenne ich passgenau, hä? So, und ich muss jetzt, glaub, wenn ich mich nicht irre. Ah. Und wie soll ich, Tja. Oh, sehr gescheit. Ich muss jetzt irgendwie dort raufschiessen. Und dann auch noch dort oben ankommen und dort bleiben. Okay, komme ich von da an? Ja, okay, dann schiessen wir dort hin. Zack. Und jetzt kommt der geile Teil. Jetzt gehen wir nämlich ein Stockwerk runter. Schwupp. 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 Jetzt. Ich muss schauen, welches ist dort oben? Okay, ist korrekt. Geronimo! Flup. Tack. Dass das Ding hebt. Ich fordere das lieber nicht raus. So. Wer will eine Abreibung? Okay. Alles ist ruhig. Pump Station Alpha. Shell Pressure Control. Okay. Ich würde sagen, wir haben gerade Shell Pressure erhöht. Was haben wir da? Ja. Do not inhale fumes. No matter how good they smell. Okay, ja. Know your hazardous material. Don't touch anything unfamiliar. Nein, werde ich nicht. Keine Angst, wirklich nicht. Für die, die nicht Englisch können, heißt das hazardous. Ich glaube, kontaminiertes, gefährliches, radioaktives Material. Also nichts berühren, wo man nicht weiß. Und chemische Gefahren, nichts einatmen, also kein Gerüche einatmen. Egal wie gut das schmeckt. Was haben wir da unten? Mein Englisch ist super, habe ich gemerkt. Vor allem meine Ausdrucksweise. Naja. Kann ja nicht jeder super Englisch können. Wo kommen wir dort hin? Fast richtig. Gehen wir mal. Zum Glück bekommt man da keinen Fallschaden. Zum grossen, grossen, grossen Glück. Super. Egal. Gang ich halt zu Fuß rauf. Nein, ich kann nicht zu Fuß rauf. Ich habe eine Portalkanone und ich werde sie benutzen. Ja, ich habe eine Portalkanone und ich kann sie nicht benutzen. Trifft's wohl eher. Dann gang ich halt zu Fuß. Zu Fuß ist altbewährte Methode und darum gang ich zu Fuß. Was haben wir da denn? Da komme ich her, okay. Die Mauer ist zugemauert, also die Mauer ist zugemauert. Der Weg ist zugemauert. Ich frage mich, was das für eine Pumpstation ist. Kann man da weiter? Nein, ich würde sagen, wir müssen dort oben hin. Oder nicht? Okay, Notiz an mich. Kann man nicht so weiter. Vielleicht so. Wow. Tatsächlich. Tatsächlich. So, wir sind da oben und jetzt mal schauen, ob wir da weiterkommen. Nein. Dann gehen wir halt einfach so weiter. Und ich würde sagen, wir gehen da ab. Wow. Wissenschaftler sind wie Zwerge auf den Schultern von Riesen. Nicht so bei Aperture. Wir brauchen niemanden, der uns das Händchen hält. Ich finde die da viel cooler irgendwie. Aber ich finde es geil, dass die die schon 1940 hatten. Hallo? Oder 44. Ich weiß gar nicht, was gestanden ist. Das 47. Irgendwas mit 40, da weiß ich noch. Aber ja. So. Die sollte Liftmusik einbauen, definitiv. Wo komme ich raus? Ah, da. Wow, Licht. Okay, fangen wir an. Beim ersten Test spielt das sogenannte Rückstoßgel eine große Rolle. Du gehörst übrigens nicht zur Kontrollgruppe. Du kriegst das Gel. Dem letzten armen Teufel haben sie nur blaue Farbe gegeben. Ja, der hat sich jeden einzelnen Knochen gebrochen. Tragisch, aber aufschlussreich, sagen die im Labor. Super, Dankeschön. Also, jede von diesen einzelnen Kugeln, würde ich jetzt mal sagen, ist eine Testkamera. Und es gibt, soweit ich gesehen habe, mindestens 9 von diesen Reihen, und jede von diesen Reihen beinhaltet 9 Testkugeln. Das kann man selber rechnen, 9 mal 9, 81 Testkugeln. Und all die Testkugeln sind, ich glaube, man sieht sie jetzt irgendwann einmal noch. Die sind echt, also, ja, man sieht sie irgendwann. Wir sind in einer drin, sagen wir es so. Das da ist der Rand von der Testkugel. Und jetzt könnt ihr euch das 81 mal vorstellen. Das Gebäude ist riesig! Und ich werde das nicht alles vorlesen. Aber wir haben Rückstoßgel. Okay, ich lese es vielleicht auch vor. Was Aperture first attempt to create direct, was? Dietic Bonding Substitute. Okay! Also, ich würde sagen, das ist... Ja, ich glaube, das haben sie mal probiert als Diät-Gel. Boing, ich find's geil. Boing. Also so Diät-Gel quasi. Und das ist nicht so gut angekommen und darum haben sie es jetzt einfach so zum ein bisschen umexperimentieren. Das schauen wir mal. Super zu wissen. Was macht das? Es macht irgendwas. Ah, da drinnen. Okay, dann sollte ich vielleicht schon mal... Ah, warte so. Boing. Und tada. Ich liebe das Gel. Ich find das einfach so geil. Es gibt sogar noch eine geilere Version, also nicht vom Gel, aber eine geilere Version, wie man es kann benutzen. Nämlich indem man ganz würfelt und mit dem Gel zukleistern. Und dann haben wir einen Würfel, den wir noch nicht können kontrollieren. Die Jungs meinen, ich sollte die Kontrollgruppe nicht erwähnen. Sie meinen, ich sollte diese Nachrichten nicht mehr aufnehmen. Das hat mich auf die Idee gebracht, noch mehr davon aufzunehmen. Ich bin hier der Boss und ich kann so viel über Kontrollgruppen reden, wie ich will. Okay, wir müssen dort über, so würde ich sagen, gehen wir da rauf. Das ist auch eine Logik, oder? Wir müssen dort über, also gehen wir da rauf. Okay, das ist, wow. Scheint sehr logisch. Und wir gehen jetzt entweder da runter, aber da ich ja immer zuerst mal in die entgegengesetzte Richtung gegangen, dann muss ich mal da noch so ein Portal machen. Jetzt schauen wir, was da hinten ist. Und da hinten ist so gut wie gar nichts. Aber ich weiß, dass es irgendwo was gibt, wo man kann holen. Also so. Fahrspule mäßig. Das da denne isch irgendwie ziemlich sinnlos, han ich das Gefühl.